Fast eine Romanze. Nie werde ich wissen, wie du wirklich heißt. Wie du wohl lächeln würdest, wenn ich sagte, dass ich mich schier nicht mehr zu regen wagte, als du den Raum betratst. Ich saß wie hingeschweißt. Ich sah, wie du rauchst und trinkst, das Haar wegstreichst und eine SMS schreibst. Schließlich gehst und neben meinem Tisch dann plötzlich stehst. Und dort erst deine Rechnung schnell begleichst. Und wie dein Blick ganz ohne innere Glut sich jäh verhakt und kurz in meinem ruht. Schon sehe ich dich von hinten. Sehe den Hut aus Stroh, das Sommerkleid, darum ein Band in Dunkelblau, ein letztes Unterpfand von dir. Tief in den Nachmittag gebrannt. Fast eine Romanze 2. Nie wirst du wissen, dass ich dies Gedicht für dich geschrieben, keine sonst. Und dann, zufällig, hörst du es gar irgendwann und merkst es trotzdem nicht. Denkst dir, ein Sommerkleid in Dunkelblau? Wie seltsam, hatte ich nicht selber mal vor Jahren ein Geschenk von, ach, egal. Und ahnst es nicht. Die Frau warst du und bist's, der das Gedicht gehört. Du hast mich damals nachhaltig verstört. Selbst über diesen Kerl war ich empört, der dich versetzt hat. Welch ein Dilettant. Vom ersten Blick an war ich wie gebannt und mit dem letzten schon total in dich verrannt.